Es scheint dir etwas unerhört, bist du tiefsten Herzens empört. Bäume nicht auf, versuch's nicht mit Streit, berühr's nicht, überlass es der Zeit. Am ersten Tag wirst du feige dich schelten, am zweiten wirst du dein Schweigen schon gelten, am dritten hast du's überwunden, alles ist wichtig nur auf Stunden. Ärger ist Zehrer und Lebensvergifter, Zeit ist Beisam und Friedenstifter.